takum, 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 takum. Takum, takum, takum. Upa, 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 upa. Na, du bist verkehrt, Dani. Okay. Ja, ich meine. Dani, erklär bitte. Das ist eine Liste. Ach so. Da sieht man unsere Lieder. Und da sind die Drums. Und heute haben wir das, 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 das und das. Haben wir schon alles fertig. Geht. Juhu! So, dann schreiben wir da jetzt einmal gleich den nächsten Song her. Das ist jetzt „Ich komm nimmer heim“. Was ist das denn jetzt? Splash aufbauen für „Kumm i nimmer heim“. Das schaut aber auch schon gemütlich aus. Ja, das schaut schon gut aus. Bissel verbogen. Aber fahren tut's noch immer. Voll stramm, das kannst du nicht biegen, was du willst. Bernie, bei dir alles gut? Okay? Ja. Aufpassen halt in dem Reggae-Teil quasi, dass du da nicht schnell wirst. Und ich weiß, es wird nicht immer so sein, aber heute ist das Leben wieder richtig schön. Fertig. Nur noch in. Wie viel noch? Eins noch. Eins. Eins, was ist das? Achso, Intro. Intro, das Spielen. Warum? Eins und dann war's das. Allewei dieselbe alte Gschicht, im blöden alten Stamm, da siehst nie a neies Gsicht. Ja, ich mein, das is halt einmal so, ja, wenn jeder lustig is. Ja, das Wochenend is dafür da. Ja, dass deine Sorgen vergisst. Ja, ich mein, das is halt einmal so, ja. Sag ich, wir müssen es nochmal machen. Hört uns ja nicht.